Open Office die Textbreite skalieren. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse die Maustaste wieder los, gehe auf das Menü Format, klicke auf Zeichen, gehe zum Reiter Position und unter Rotationsskalierung kann ich hier die Breite skalieren. Wie es im Endeffekt aussieht, wird unten als Beispiel angezeigt. Wenn ich mit der Breite einverstanden bin, klicke ich abschließend auf den Button OK.